Mine are days that God has numbered. I was made to walk with Him. Yet I look for worldly treasures and forsake the King of Kings. But mine is hope in my Redeemer. Though I fall, His love is sure. For Christ has paid for every failing. I am His forevermore. Mine are tears in times of sorrow, darkness not yet understood. Through the valley I must travel, where I see no earthly good. But mine is peace that flows from heaven, and the strength in times of need. I know my pain will not be wasted. Christ completes His work in me. Mine are days here as a stranger, pilgrim on the narrow way. One with Christ I will encounter, harm and hatred for His name. But mine is armor for this battle, strong enough to last the war. And He has said He will deliver safely to the golden shore. And mine are keys to Zion city, where beside the King I walk. For there my heart has found its treasure. Christ is mine forevermore. Come rejoice now, O my soul, for His love is my reward. Fear is gone and hope is sure. Christ is mine forevermore. Come rejoice now, O my soul, for His love is my reward. Fear is gone and hope is sure. Christ is mine forevermore. Come rejoice now, O my soul, for His love is my reward. Fear is gone and hope is sure. Christ is mine forevermore. And mine are keys to Zion city, where beside the King I walk. For there my heart has found its treasure. Christ is mine forevermore. Christ is mine forevermore. Christ is mine forevermore. How I love
my Savior and my God. I rejoice in Jesus' victory. It was finished upon that cross. It was finished upon that cross. It was finished upon that cross. Gratas o mi trebos, gratas o mi nams, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o mi freude, gratas in bodas, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o mi zoe, gratas o mi nu, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o mi peoen, gratas in bodas, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o mi trebos, gratas o mi nas, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o mi peoen, gratas in bodas, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o de tiden, mas magaren, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o de verbos, gratas in bodas, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o de verbos, gratas o de nons, gratas o de boy, rekonzon. Gratas o de verben, gratas in bodas, gratas o de boy, rekonzon. Video spielen von dem Sasta. Nachgebaut von einem for giving me this opportunity to give you all an update again. I want to start off with reading Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. So it's kind of handy when you don't know what's going on to keep a bookmark in Proverbs 3, because it's always a returning to God and the direction that he would have us go. So I'll get straight to it. I will not be going to Nepal this summer. The country is once again on lockdown and no flights in and out. And at first I was just going to go for 3 months because I didn't have peace about going and planting my life there for 2 years. So I will be staying in Canada for the time being. I will be participating in the Taber Fire Department and get certified as a 1001 firefighter in the fall, or at least that's the plan. God will direct my steps. And for the time being, no longer be called a missionary in pending. I will be working at Green Prairie, living a day-to-day life, being a follower of Jesus on my workplace, in the fire department, and my whole life. It's been said you don't turn missionary by aviation, and I have not done outreach towards Nepali people here in Lethbridge. So hopping on a plane, planting my life in a different location, not being able to speak the language,
in the midst of COVID, especially because schools and stuff, they're not even properly open. It doesn't make sense. It's a waste of time and money. So I went to BC a couple weekends ago to pray and think and quiet everything and figure out, should I be going? And so there was this wrestling I had with God, and he kind of confirmed that I need to stay here for now. I spoke to a pastor from Ontario, a church that I would go to out there, and he said, Canada is a pagan nation despite what you believe. So there's work to be done here in Canada, here in Lethbridge, here in Pitcher Butte, here in Taber. We can all participate in it. I am not the savior of a country or a people. I am not the savior of anybody. I can point them to the Savior, but I can't save them. So I will be here. I will be seeking ways to do ministry, whether it's prison ministry, even with COVID and restrictions and not being able to get in. Maybe it's through phone. I don't know. But ministry and making Jesus known is very important to me. And seeing people set free from bondage to find forgiveness, to find that peace with God. I want to do that here. I want to do that wherever I am. Location doesn't make you a missionary. And again, I just want to be a follower of Jesus in the church. We'll see how that goes and where God leads me, but for now it's here in Taber. So if you ever want to talk or reach out or connect, let me know and we can meet up. But yeah, thank you, church, for all your support and encouragements in enabling me to do what I've done for years, or at least tried to go. Your support, encouragements, your words have made me who I am, and we are the church. So thank you, and thank you for listening. And contact me if you have any questions or just want to talk. Thanks. Well, good morning, everyone. Oh, I guess we need a mic. Oh, good morning again. I have prepared a message on the love of God, and when I found out that we were on full lockdown again, I was a bit troubled. I wasn't sure what it would feel like to go to church and maybe speak to nobody. Hopefully there's people on the screens that can listen to my message. I was excited to share the love of God that I had prepared. En so, ja, ik wil hier met mijn boodschap dan de lijn gaan. En ja, dat is een aandacht waar ik me aanwürdig voel über van te vertalen. En als begint ik me wat maanden terug contacting deed. En vroeg ik wil hier de aandacht brengen. Ik had voetsen woord in mijn kop. En dat weer God zijn leven. En als ik aanvang mijn aandacht uit te merken, had ik nog maar een klein engstje met mijn aandacht geschaft. En dan werd ik vast. En ik wist niet hoe het gaan. Dan had ik gegrabbeld. Wil God gaan dat ik wat anders zal verbrengen? Of wat ik moet zal eruit merken? En ik kon op met zo'n topic opkomen. En zo, ik leer het alle ontzien. And little did I know that God they would ons eerst vier brengen. En dan word ik dat even gepakt van de aandacht al te zijn gekregen. En dat is wat hij deed. En daar zijn we ook dankbaar voor wat hij ons geleerd heeft door de tijd. En ons gewezen heeft, waar God zijn leven schaffen deed. En even een ganz andere weg is wat hij erfahren.
glauben wird. Und besonders haben wir das gesehen, dass Menschen, die durch Fehler sind, die haben noch ein gutes Hort. Und so, ich hoffe, diese Ondag wird ein Segen sein zu jeden alle, wie immer durch Tauhörchen det. Ich sie gesehen mit dieser Ondag Reutmerken. Und Gott seine Leib als groot. Und ich glaube, wir weten das alle, dass Gott seine Leib, der ist unsearchable und diep en breit, dat we never kan opheer met van God zijn leven vertalen. En ook als God een afgrensje God. De Engelse Bibel zegt het zo. En 2 Mose 34, vers 14. For you shall worship no other God, for the Lord, whose name is a jealous God. Dat is ook interessant, wanneer op Deutsch sagt, dat God als een afgrensje God. Aber Gott seine Leib, glaube ich, als afgrenstig. Weil Gott sagt, dass die Gemeinschaft, die er kann haben mit uns, und aber so viel von den Menschen, die er erschaffen hat, drehen an den Regen und gehen weg von ihm. Und die gehen die Leib von der Welt heran, und es steht Gott seine Leib. Das ist nicht, dass uns fehlt, aber er hat sich uns gewählt. Und weil er dass wir alle sollen ankommen. Und ich habe mein Topic genommen von 1. Johannes Kapitel 4, Vers 7 durch 11. Und dort leest es steht, lieve vriend, weil wir uns untereinander gut zijn, weils Leib stammt von Gott. Wer durch Leib hat, ist von Gott geboren und kennt Gott. Wer nicht Leib hat, kennt Gott nicht, weil Gott ist uns gut. Gott weiß uns, wo Gott er uns wir, als er seinen einzigen Sehen an der Welt schicken deut, dort wir durch ihn leben sollen. Durch das sei wir, dort Leib wirklich ist. Dort wir nicht unser Leib für Gott, dort wir seine Leib für uns. Dort er uns seinen Sehen schenkt. Uns die Sinnen aufzunehmen, liebe Freunde, wenn Gott uns so gut ist, dann wollen wir uns auch untereinander gut sein. Wir haben noch umfangen mit dem Gebet. Himmlischer Vater, wir wollen dir danken für diesen Scheinsmarius, was du uns noch geschenkt hast. Wir danken dir für deine Leib, für deine Gnade, was wir sein, was du alle Tag nie hast. Und ich will bloß beten, dass wir uns wollen Leuten zu Gott gehen, was du für uns getan hast, und begraut und unaussprechlich deine Leib ist. Und ich bete bloß, dass wir an dein Wort wollen sehen und finden, wer du bist und wo du erschaffen bist und wo du was haben, wo wir uns Leben sollen anstellen. Bete ich in deinem Namen, Herr Jesus. Amen. So Jesus kam und starb am Kreuz für unsere Sünden, sodass wir freigesagt werden. Er gab sich an am Kreuz, den ersten Tod, was es kann geben, zu nehmen für uns, dass wir freigesagt werden. Und so dass wir nach ihm gebracht werden, in Gemeinschaft gebracht werden mit ihm. Und dass wir das ewige Leben haben. Und als ich in meiner Früh in 2013 bekannt worden mit Gott und wir uns bekehrten, dann fällt mir einmal so, dass finally wir die gute Nachricht über die gekommen.
wie wir excited, und wir folgen auch, was Gott seine Leute wir. Einer wie abgenommen in diese Kirche, wo wir dann anfangen, nach der Kirche zu fahren. Und einer wie so excited, einer proud irgendwo mitzuteilen. Und dann macht einer das Bild an, dass nicht alle Menschen wären up zu das, was wir zu sagen hatten. Und einem wie sich das so, nie wie die Gospel feindlich über die gekommen, nie wird bald die ganze Welt verändert sein. At least das wohl eine Feilung ich hat. Und dann war einer das Bild an, dass die Gospel wieder lang rum gewesen. Aber wir wären noch nicht aufgewachsen für die Gospel. Und von der würde wir können sagen, das ist noch ziemlich dasselbe. Du sind noch viele, die du noch tausend für Gott sein wird und für Gott seine Leib. Some Menschen, die sind so verbunden in der Welt mit weltlichen Dingen, dass die lassen Gott nicht rühmen in ihr Leben und dann können sie Gott seine Leib nicht experiencen. Andere gleichen so in Sinn zu leben oder sind so abgetangelt in ihrem Sinn, dass sie sich da nicht mal trage finden. Und es sind auch noch andere, die durch ein verbreitetes Haus abgewaschen sind, die leben in der Weidau. Und durch die Weidau haben sie einen schweren Zeit, dass sie Gott seine Leib überhaupt fallen können. Und dann sind auch noch die so religious oder so gesetzlich sind, dass they miss the point. Und die können Gott seine Gnade und Gott seine Leib durch dort nicht experiencen. Und ich habe diese Andacht recht gemerkt, dass wir das waren mit zu sein kriegen, was Gott seine Leib ist, was Gott seine Leib für uns getan hat. Und ich hoffe, ich will gerne beten, dass ich Verständnis geben von Gott seine Leib. Ich will hier mitteilen von Johannes Kapitel 13, Vers 34 und 35, das sind die letzte Wort, was Jesus zu seinen Jüngern sagt. Und dort lest es steht, ich gebe ihnen ein neues Gebot, die sollen in unseren Ohren Gott sein, Krieg, so als ich in Gott gewesen. Jene Leib von unseren Ohren soll so groß sein, als meine Leib verjähnt. Wann die Leib unseren Ohren haben, wird alle Mann sein, dass die meine Jünger sind. Wir würden können sagen, das ist so simpel und das wird so wenig gepracticed, dass wenn einer das liest, einer misst den Point. Wenn das sagt, läuft in unseren Ohren und sieht in unseren Ohren Gott. Und er sagt, by this, all will know that you are my disciples. Und wenn er sagt, by this, die Frau ist bewahrt. Wir würden können sagen, dass du hast eine Leib, was du gerade hast, als irgendeine Leib, was eine in der Welt kennt. Und die größte Leib kann nur sein von wahre geboren sein. Und in jeder einer kann gekonfrontiert sein mit Gott seine Leib in das Zeichnis von Jesus Christus. Und erstens wurde eine Frau, was meint Leib? Well, it depends on wem wir würden fragen und wo wir würden kicken. In der Welt sei wie eine ganz andere Leib, als was wir in der Bibel sein. Und wir sehen auch, dass die Bibel von ein paar verschiedensten Leib reden hat, so als der Agape-Leib. Und das meint, das ist eine unconditional Leib mit keinen Limits. Wir leben, als die sich das verdient haben oder nicht. Und wo vielmals kommt einer nach Kart an der Leib. Und viele Menschen glauben, dass das Leib ist eine Feilung, Emotion.
En ook de wereld, die kijkt live ganz anders aan als wat de christen uit de Bibel van reden deed. Gott zijn life is nicht een emotion, dat is niet een feeling. Dat is niet een recommendation of een suggestion, aber dat is een gebod, een command. Love is niet een feeling. En er hielt op mij einmal, wo Menschen dann sagen, sie haben nicht mehr feelings gegen ihren Partner oder gegen ihre Familie. Ich glaube mein Partner nicht mehr. Aber ein Ding bleibt klar, als wir noch feilen oder nicht, das ist ein Gebot. Als wir uns noch feilen oder nicht. Johannes 13, Vers 34 sagt so, ein niet Gebot gebe ich kind, dat je in unseren onderleven, zoals ik kind geleefd ha. Dat je leef han einer für den anderen. En wo leeft Jesus ons? Hij geeft zich aan voor de kerk. Nicht bloß geeft hij zijn leven, aber hij wie ook een voorbeeld aan wo we ons unseren onderleven zo en wo hij ons leven doet. Nicht wegen wie lovable Menschen wären, aber leider hij will sich ons te leven. En het grootste Exempel vingen we in Johannes 3, Vers 16, wo dat zegt. Gott, zijn liefde voor deze wereld is zo groot dat hij zijn einzigen Zoon geeft, dat al die aan hem geloven niet verloren gaan, aber dat eeuwige leven hebben. En again, wanneer we aan denken dan, dat wat Jezus daar ging am Kreuz voor ons, die liefde die is groot, dat kan we zijn, aber ik glaube, we waren dat helemaal vollständig verstaan kan. Tot een tijd dacht ik zo, dat ik wie een ulknie en ik wie een van de luckiest mensen, wat erom weer. Die hadden de beste Chancen im Himmel. En dit zei ik niet zum eerst weer afran, als te mijn ene schoon moet ik dat zeggen, dat ik had het Luther kennengeleerd, dat dat niet zo staat is. Wanneer we in Johannes Kapitel 3, Vers 16 lezen dan, wanneer het zegt, dat al die aan hem geloven niet verloren gaan, aber dat eeuwige leven hebben, daar haal ik dan gelijk wer het is, van waar het is, en zo weer. 1. Korinther Kapitel 13, Vers 3 lees es dit. Wanneer ik alles wat ik heb, de arme geef, en mijn körper handgeef te verbrennen, en de mensen niet goed weer, dan helpt mij dat niks. Im Alten Testament, du nahm die Menschen an deine Sacrificen, proben gerecht te worden met Gott. En die mussten wat abgeben. Und wenn wir dann hier in 1. Korinther 13 lesen, dann, wenn wir uns selbst würden abgeben, uns verbrennen lassen, für was immer, wenn das unleid passiert, hat alle nicht geholfen. Ich würde mich gerne anleihen, am Altar in mir durch, ganz hingeben, aber wenn das nicht mit Leib ist, wird es nicht halten. Und was können wir dann sagen, dass Leib nicht Emotions, dass es nicht eine Emotion ist, oder ein Feeling. Oder wir würden vielleicht auch sagen, ich glaube einige Menschen, aber andere nicht. Oder ich habe bloß Feelings für gewisse Menschen. Oder was ist eine Emotion?
Oder ist eine Emotion nicht important? Love und Emotions sind zwei verschiedene Dinge, aber die gehen Hand an Hand. Wegen Menschen, die haben verschiedenste Emotions. Menschen können depressiv sein, ein betriebtes Leben haben und sich schlecht fühlen. Und wenn Emotions nicht würden mattering, dann würden wir können sagen, oh, it's just an emotion, just get over it. Aber das ist nicht, was es schaffen wird. Some wir haben einen Loved One verloren und die haben große Weide. Oder ein Partner verlässt den anderen Partner und verlebt sich. Da kann große Weide mitkommen. So we can sagen, that emotions, they do matter, and they go hand in hand mit life. Aber instead dat wir unter Judging dann wehen die Dinge, soll wir dort proben zu verstehen können, was die nächsten seine Feelings sind, oder was sind meine Feelings, und dass ich dort hineindeilen da von life. Wir leben in einer Zeit, wo einer auf mich einmal hört, wo die Welt, die Menschen darauf zu lernen, to follow their heart. Und unsere Horten, die können uns verschiedenste Fehlungen geben und würden uns sehr verleiten können. Wir lesen in der Schrift auch, dass the heart is deceitful und wir können uns was gleich nur gehen. Aber wir müssen uns von Gott sein Geist leiden lassen, wenn wir uitgelesen sind, dass wir wahre Träge kommen. Als ik mal in 2015 am Sammy weer, ik kwam 3 gefahren von Calgary en ik had een schweren Dag den Dag. En ik weer betriebt, alles ging nicht in mijn wel. En dan met eenmaal klok 2:30 no middag, dan wie ik im Gebet am Sammy en ik had een verlangen met den Yes te connecting, dat God me kan comforting. Aber irgendwo das schafft nicht, mit einmal als ich beten deed, dann sehe ich zu Jesus, ich kann nicht mit ihm connecting, auf hij wird mit mir connecting, und dort passiert voets door. Und ich bin so overwhelmed, dass ich kann nicht reden, ich bin speechless, und Gott seine Life wird mit mir. So Gott seine Life kann mit Feelings taub gehen. Wir können uns gut fühlen mit Life, aber wir können unsere Feelings nicht uns abverloten, dass unsere Feelings dort Life ist. Wir können uns nicht immer gut fühlen, wenn wir in Gott seine Life gehen. En waarom würden wir uns fragen, was ist Gott seine Life? In Philipper Kapitel 3, Vers 10 lesen wir so: Ich will diesen Christus kennenlernen in der Kraft, durch die er von Tod abstand. Ich will mit seinen Lieden bald Tod bekannt worden und so mit ihm am Tod gelegt worden. Was would we sagen, meint dat wanneer hij sagt, the fellowship of his suffering? Wo kan we gemeenschap haben mit ihm and suffering? Wo kan ik God zijn life experiencen? Unless ik door schwere tijden durch. Ich glaube einfach, dass an schwere Tiden kann einer Gott seine Life vielmals stärker sein, als wenn alles gut geht.
In Johannes Kapitel 11, vers 32 bis 36 sagt het zo dit. Als Maria bad durchkwam, wo Jezus weer en am zag, kniet ze zich voor am doel en zou ons aan te beden. En zei, Herr, wenn du wirst hier was, wie mein Bruder nicht gestorben. Als Jezus haar hielen zag, en dat de Juden met haar waren, ook hielden, werd hij aan zijn jes, zij abgerecht, en aanval dat zij schwaar. En hij zei, wo heb je am handgelag? En zij zeiden te hem, Herr, kom en kijk. En Jezus zei, hield. Dan zeiden de Juden, kijk, waar gaat hij dem weer? So wie kan het zijn dat Jezus had ook veiling, hij rood, en met dat zagen de Juden dat, waar gaat hij Lazarus weer? Zijn veilingen, die wijzen de Juden dat. Ik wil hier nu een klein beetje direction changen, en dat is, als we dat vierde hadden bij ons, gingen we daar een ganz andere tijd door. En am Anfang van mijn message zei ik, dat ik had een zware tijd te grabbelen over deze ondag voor ik te maken. En ik wist dat dan nog niet, wat God mij wijzen wil. En als dat vier is even weer een tijd lang lukt, dan man hem hastig dan vang ik weer aan deze ondag te schaffen. En dan komt dat hastig alle top en dan weer mir op met eenmaal zo klaar dat God, die houdt nog meer wat hij ons wijzen wil. Er mij wijzen wil, om deze ondag voor ik me aan. En we hebben ook gezien dat God, die wir met ons, die hat verschiedenste Menschen gebruikt, um uns zu halten. Und wir haben das gesehen, wo Menschen sich haben brauchen lassen von Gott. Einer wird gleich wird, was die Menschen von ihm deuten, aber wir sagen dort, dass da wir ein Fehler, und so sich ihr schon seht, wo einer einmal vielleicht wohl so angekickt haben, und das macht einer einfach bekannt, dass das Arch von einem, wenn einer Menschen so ankickt, aber einer wird vielleicht einmal Menschen ankijken dürfen, dat hij een Fehler. En even dort hat Gott uns gewesen, dat fehlerhafte Menschen noch kann ein sehr gutes Wort haben. En even, wenn wir nu nicht ein Haus haben, und dann können wir nicht sagen, dass es alle Tag schön geht, aber am Durchschnitt eigentlich meine Frau und auch unsere Kinder, wir enjoy uns Leben. Und wir können auch sagen, dass wir haben ein way more blessed life, dan viele Menschen haben, even though wenn wir das dann nicht so vollkommen haben, als viele Menschen das haben. In 2. Korinther Kapitel 4, Vers 18 lesen wir es steht. Wir tragen nicht nur dort, was zu sein ist, aber nur dort, was nicht zu sein ist. Weil was zu sein ist für diese Zeit, und was nicht zu sein ist ewig. Alles hatten, wenn einer erst Haft und Vieh hat, dann sieht einer so eine Farbe steht, dass der fängt uns Sens zu merken. Dass die Titel gedingen, die sind gleich wertliche Dinge. Die vergehen. Die können verbrennen, die verfühlen und die verschwinden. Und dann sieht einer dort, dass am Geist Gott ist, wer er ist wahrhaftig und er wird für immer sein und uns Geist wird auch für immer sein. Ich kriege viel Trost an diese Verse, sagt die
lesen daar. En dat we de hoopning hebben dat we worden doorgekomen, wo dingen niet meer worden verschwinden. In Matthäus Kapitel 24, Vers 34 sagt er so: Himmel und Erde worden vergonnen, aber meine Welt worden nicht vergonnen. Und du treibst wie uns mit, was Gott gesagt hat, was er versprochen hat, dort wird passieren. Und ganz besonders, wenn wir denken an Gott seine Leben, wo er hat für uns um Kreuz gelitten, uns losgekauft von der Sinn, wenn wir uns eine Hand geben für ihn, dass wir können das ewige Leben haben, so danken wir Gott für. Und in closing will ich sagen, eure Frauen, wo leben wir unseren Nachbarn, unseren Partner, unsere Familie, oder unsere Community, oder unser Country, oder unseren Präsident, oder der, was über einem herrschen tun. Aber dann ist ich ein Reminding, dat Leben ist nicht eine Feilung, lenkt mir dann nicht durch eine Feil, dass ich die alle so leben kann, als ich gut sagen. Aber er hat eine Trägung in Johannes Kapitel 3, Vers 16, wo er sagt, For God so loved the world that he gave his one and only Son. Dat wir dort in denk halten, wo er uns gelebt hat, und dass wir mit dem Leben wollen proben, ohne zu leben. Leben ist ein Gebot, das ist nicht eine Recommendation, was er recommending that, oder eine Suggestion, aber das ist, was uns geboten ist zu tun. Oder haben wir eine favorite Person, was wir leben, und andere, würden wir uitlopen. Viele Menschen in der Welt die sagen, es ist das. You scratch my back, I'll scratch yours. Und das wird viel mehr mit Leben. Und die mir wahrscheinlich reden, gehen wir die auch. Und zum Schluss will ich noch sagen, dass ich meine Frau, wir haben Huis verloren, unsere Kinder haben all ihre Sachen verloren. Und aber wir sind alle heartbroken by the goodness and grace of God and what die Menschen für uns getan haben, denn die Dinge, was wir verloren haben. Die Leben, die wir so groß, dass einer dort zu Tiden gut handeln kann. Ich weiß, dass eine Satz wie vorhin im Restaurant, wir haben eine Giftkarte gekriegt, wir wollen davon eten und können uns dann ordern, was wir wollen und dass wir für frei. Der Fall einer sich all erstlich nicht wird, aber was wir wollen betonen, dann somebody hat uns to recognize, wer wir wären, wir haben nicht für uns betonen. Als wir durchgehen, dann muss ich sagen, aufpassen, dass ich nicht wahr muss röhren für andere Menschen und das war Gott seine Leben. All geschafft hat für uns. Ich bete bloß, dass diese Wunderbar sein und Segen was für ihn alle. Und möchten wir das können, to practice put, was wir mit Gott sein Wort studieren können. Gott mit ihn alle. Who else commands all the host of heaven? Who else can make every king bow down? Who else can whisper and darkness trembles? Only a holy God. What other
beauty demands such praises. What other splendor outshines the sun? What other majesty rules with justice? Only a holy God. Come and behold Him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. What other glory